Hallo und herzlich willkommen zu einem kleinen Tutorial über den Camera Studio Mod. Falls ihr nicht genau wisst, was der Mod macht, abgesehen davon, dass er mir gerade Lags verursacht, ja, der Mod, der hilft euch in enormer Weise beim Aufnehmen von, ich sag mal, Landschaften oder von größeren Gebäuden oder anderen, alles Möglichen, keine Ahnung. Unterstützt euch in der Weise, dass ihr, ich sag mal, einen Pfad festlegen könnt. Und diesen Pfad, den folgt er dann, wenn ihr das startet, folgt er dann, indem ihr euren Spieler bewegt, folgt er dann diesem Pfad und tut dabei eben sämtliche Bewegungen sehr, sehr sanft gestalten. Was eine enorme Hilfe darstellt. Ihr habt keine nervigen Ruckler mehr drin, irgendwie beim Auf- und Abfliegen. Ihr könnt sanfte Bewegungen machen, müsst nicht mehr irgendwie so auf einmal schnell hochgehen und dann wieder noch ein bisschen und so. Irgendwie, das fällt alles komplett weg. Und könnt die Zeit und die Geschwindigkeit genau einstellen, geht alles perfekt. Es ist sehr, sehr gut für Timelapses, weil ihr über lange Zeit enorm langsame Bewegungen machen könnt. Das heißt, über eine Stunde könnt ihr wegen von hier bis nach dort wandern. Gleichzeitig könnt ihr noch die die Zeit einstellen, wie sich Sonne und Mond bewegen sollen, welche Geschwindigkeit. Also ideal für sehr, sehr viele Zwecke. Und jetzt hier gerade mal ein Clear. Ups, so. Und ihr seht schon, ich bin jetzt hier gerade ein Singleplayer und das bedeutet, ihr braucht für Singleplayer-Commands, braucht ihr Singleplayer-Commands, um Zugang zur Chat-Konsole zu erhalten. Wie man Singleplayer-Commands installiert und alles werde ich jetzt nicht erklären, wie man den Mod installiert auch nicht. Der Mod, den installiert man eigentlich ganz leicht, einfach nur. Da ist ein Ordner drin und eine Class, ich glaube WM-Class und ein Ordner. Das beides einfach in die Jar rein und fertig. Ich empfehle trotzdem nochmal, sich die Seite durchzulesen. Die verlinken wird in der Beschreibung, wie üblich. Und außerdem braucht ihr noch einen Flugmod oder einen Creative Mode. Ist egal. Und im Multiplayer gilt genau das gleiche und da braucht ihr natürlich keine Mods mehr für die Chat-Konsole, die habt ihr sowieso schon. Das heißt nur einen Flugmod. Das kann wie gesagt auch Creative sein oder eben Zombies Flymod zum Beispiel. So, ich bin wie gesagt im Singleplayer, deswegen fangen wir es mir mal an, indem wir, das ist das erste, was wir überhaupt immer machen müssen, indem wir uns diese Punkte registrieren, die wir durchfliegen wollen. Wichtig ist, wenn ihr anfangen wollt, dann müsst ihr euch schon im Flugmodus sein und dann auf einer gewissen Höhe, also nicht gerade direkt auf dem Boden stehen. Machen wir mal so und dann fangen wir an. /cam, das ist das erste, was man immer eingibt, und dann P. Und dadurch registrieren wir uns den Punkt P1. Und gleichzeitig muss man auch beachten, in welche Richtung man schauen will, und diese Richtung wird dann ebenfalls mit abgespeichert. Also wir haben jetzt so hier die Positionskoordinaten und hier die Richtung, in die wir schauen. Das ist allerdings völlig egal, die Koordinaten, die muss man nicht irgendwie genau wissen. So, dann haben wir auch nochmal was. Camp P. Dann machen wir hier nochmal was, gucken wir mal in die Richtung. Ups, Camp P. Nein, Camp P. So. Oh, da leckt es gerade fürchterlich, tut mir leid. Dann gucken wir jetzt mal in die Richtung. Camp P. Dann gehen wir ein bisschen runter und gucken mal in die Richtung. Ups. Nein. War Lautstärke. Ach, tut mir leid, das ist so. Mann, ich kann mich nicht mehr schreiben, das gibt's nicht. Oh Mann. Camp P. Und gehen wir noch ein bisschen weiter. Ziemlich weit runter hier. Kann man auch so waghalsige Flugmanöver machen und die ganz gekonnt durchsteuern da irgendwelche schwierigen Situationen. Geht perfekt. Und dann gehen wir wieder darüber. Camp P. Wunderbar. So, jetzt muss ich mal kurz Camp SP hier eingeben, was das ist, erkläre ich nachher. Und jetzt geben wir mal ein Cam Go to P1. Das kann man mit 2, 3, alles mögliche. Gehen wir ein P1 und wir sind bei P1. Wunderbar. Und jetzt, also das braucht ihr nicht machen, ihr müsst nicht zu dem Punkt 1 exakt zurückkehren, aber das mache ich eben gerne mal, dann ist es ein bisschen bequemer. Ich gebe hier mal ein, das sind Singleplayer-Commands, das hat nichts mit dem Mod zu tun, damit wir wieder Tag haben. Wunderbar. Und jetzt Cam Start und dann geben wir eine Zeit ein. Man kann 20 Sekunden, also Zahl eben, was auch immer, geben wir 20 ein und dann kann man sagen S für Sekunden, M für Minuten und H für Stunden. Ich habe auch schon mal erwähnt, mit den Timelapses, dafür braucht man ungefähr
also ungefähr, nein. Für solche Timelapses kann man sehr gut die Stundenfunktion benutzen, weil man muss sich vorstellen, man hat irgendein großes Gebäude und dann möchte man vielleicht haben, wenn ich irgendwie einfach nur so stur auf irgendeinen Punkt drauf starten und sich nicht bewegt. Mit dem Mod ermöglicht es einem, dass man wirklich wegen mir eine Stunde lang eine minimale Bewegung hat. Das heißt, ich bewege mich eine Stunde von hier nach hier. Also hier die Maus, ja, vielleicht von der Seite vom Haus bis zu der Seite. Eine Stunde. Wenn man das natürlich nachher vorspult, was mit der Timelapse ziemlich üblich ist, dann wird das natürlich etwas schneller, ja. Mit der Zeit definiert sich übrigens auch die Geschwindigkeit, denn die Zeit bedeutet, die Zeit gibt fest, oder legt fest, in welcher Zeit die gesamte Strecke durchlaufen wird soll. Das heißt, wenn ich jetzt hier eine Stunde eingebe, wird es natürlich extrem langsam. Wenn ich jetzt hier 20 Sekunden eingebe, natürlich wesentlich schneller. Das heißt, die Geschwindigkeit hängt von der Entfernung und der Zeit ab. Also ich drücke jetzt mal in Enter und starte das mal. Und ihr seht schon, wunderbar klappt das. Jetzt müsste das nach hinten, genau, da haben wir rüber geschaut. Und jetzt geht er wieder zurück. Oh Mann, da leckt es gerade total. Die falsche Komprimierungsrate eingestellt bei meinem Videobearbeitungsprogramm. Aber ich denke mal, hier bei dem Tutorial ist das nicht so wichtig jetzt. Und er geht wieder zurück. Perfekt, genau so haben wir es gehabt. Wunderbar. Und jetzt gibt es nicht nur die Möglichkeit, in die Punkte zu schauen, die man da festgelegt hat. Man kann auch sagen, ich möchte einen Punkt festlegen als Zielpunkt. Beziehungsweise nenne ich als Zielpunkt, als Mittelpunkt, sage ich jetzt mal. Und egal wo man ist, die ganze wird dann exakt auf diesen Punkt geschaut. Wir nehmen jetzt mal das Dach hier oben. Oder dann können wir auch. Gehen wir kurz rein. So. Nein. Oh Mann. Das war zu Dinge gewollt. Gehen wir hier hoch und da stellen wir uns mal hier hin. Die Position ist super wichtig. Also die Position, die man im Moment hat, die entscheidet darüber, wo man eben hinschaut. Und dann geben wir ein Cam Target. So. Camera locked on the point. Blablabla. Da steht jetzt auch wieder hinten eine Gradzahl dran, aber die ist jetzt in dem Moment eigentlich egal. Ach komm, das setze ich jetzt kurz die Tür rein. Das sieht echt zu hässlich aus. So. Rein damit und gehen wir da los. Cam go to P1 und wir starten. Nein. Wir starten nochmal. Cam Start 20 Sekunden. Manchmal startet es nicht gleich, da dauert es so ein bisschen. Und man sieht, er schaut exakt auf den Punkt, wo wir es befunden haben. Exakt da in den Dachstuhl rein. Perfekt. Ausgezeichnet. Ja. Manchmal am Ende die Maus noch irgendwie ein bisschen im Weg oder muss man ein bisschen rumklicken und dann kommt man meistens wieder das Spiel. So, das war nicht die einzige Option. Man kann jetzt auch noch sagen, das kann man generell durch den, also wenn ihr eingibt Cam Orient, nein, so nicht, Cam Orient, also Orientation, dann kann man sagen On, Off oder Target. Wenn wir eingeben On, dann bezieht es sich auf die Richtung, in die wir geschaut haben beim Registrieren der Punkte, also diese Gradzahl hier hinten. Wenn wir eingeben Cam Orient Off, haben wir freie Kamerabewegung. Das heißt, ich kann einfach meine Maus frei herumbewegen und kann frei herumschauen, aber die Bewegung, die ist eben vom Mod noch übernommen. Und ich gebe einen Cam Target und dann macht er das, was wir jetzt gerade gesehen haben. Und wenn wir ein Target mit Cam Target registrieren, also ein Ziel registrieren, dass halt diese Meldung hier kommt, dann wird es automatisch auf das hier umgestellt. Wir probieren jetzt mal Cam Orient Off aus, das haben wir jetzt noch nicht gehabt. Also Cam Go to P1 machen wir nochmal, dann Cam Start 20 Sekunden. Und jetzt starten wir mal. Und man sieht schon, ich habe hier freie Bewegung, also ich bewege jetzt hier die Kamera frei herum. Das ist natürlich empfehlenswert, F8 anzuschalten, wenn es ein bisschen sanfter aussieht, ne? Und so weiter und so weiter. Und generell ist es natürlich empfehlenswert, F1 auszuschalten. Das sieht generell nicht so toll aus. Aber hier brauchen wir das jetzt wegen der Chat-Konsole. Also gut. Ich kann das übrigens so, also ich brauche nicht dieses Scope mehr eingeben. Ich kann einfach direkt sagen, Cam Start, 20 Sekunden. Und jetzt gibt es da einige weitere Commands. Und zwar kann ich jetzt, währenddessen das Ganze geht, Cam Pause sagen.
In dem Moment habe ich dann freie Kamerabewegung, kann mich aber nicht bewegen. Ich drücke die Pfeiltaste und nichts passiert. Tut mir jetzt gerade mal leid wegen den Lags, aber das ist glaube ich nicht so schlimm. Ich drücke die Pfeiltaste, nichts passiert, aber ich kann mit meiner Maus mich frei rumbewegen. Wenn ich dann wieder eingebe Cam Resume, dann habe ich wieder freie Kamerabewegung. Dann geht es wieder weiter. Kamerabewegung wegen dem Cam Orient ist hier noch eingestellt, weil das off ist. Dennoch, es gibt noch einen weiteren Command, und zwar Stop. Und damit kann man es einfach unterbrechen, man ist zurück im Spiel und fertig. Also, ja. Okay, so, jetzt gibt es auch noch was weiteres. Wenn man diese Strecke abspeichern will, also alle Einstellungen, ja, halt bevor wir da hingehen, kommt noch was anderes dran, das habe ich ja vergessen. Genau, Cam SP habe ich vorher eingegeben und SP steht ganz einfach für eine schlichte, also steht einfach dafür, damit das Spiel im Prinzip schlicht den Punkten folgt, einfach alle nach und nach abgeht und dann eben dabei die Kamera halt schön sanft bewegt wird und die Bewegungen auch schön sanft sind. Es gibt eine weitere Möglichkeit, und zwar Cam CR bzw. Cam CL. Und zwar Circle Right, Circle Left, also Kreis links, Kreis rechts. Machen wir CR und jetzt geht es folgendes. Wir können jetzt eingeben P1, P2. Oder wir geben einfach gar nichts ein. Wenn wir gar nichts eingeben, werden die letzten 2 Punkte ausgewählt. Wir können es auch eingeben P1, P irgendwas, P3 oder noch irgendwas. Nur 2 Punkte meine ich. P3, P34, P4. Ganz egal, wir geben es mal ein P1, P2. Und jetzt, oder bevor wir das machen, mit Cam Clear kann man alles löschen. Beziehungsweise resetten. Man kann auch nur Cam Clear P sagen, wenn man nur die Punkte gelöscht. Geht alles. Wir geben es mal kurz Cam Clear ein. Jetzt registrieren wir nochmal kurz 2 neue Punkte. Machen wir hier Cam P. Und machen mal da Cam P. Die Richtung ist uns gerade in dem Moment egal. Und jetzt geben wir mal ein Cam CR und jetzt machen wir P1, P2. Und das bedeutet, dass es eine Kreisbewegung gibt, die bei Punkt P1 starten wird. Sagen wir einfach mal, P1 liegt hier und der Mittelpunkt ist P2, sagen wir mal hier direkt vom Kreuz. Und das bedeutet, dass es eine Kreisbewegung gibt durch Punkt P1 durch und um Punkt P2 herum und dann zurück zu P1. Damit es halt ein exakter Kreis ist. Und es ist eine Linie, um diese Mittelpunkt herumstellen, also eine Kreislinie drumherum und P1 liegt einfach da drauf. Wenn wir das jetzt so machen, dann gibt es eine ganz normale ebene Kreisbewegung und fertig. Das kann man jetzt eigentlich so ein bisschen modifizieren. Man kann jetzt hier noch einen weiteren Wert eingeben. Einfach direkt danach können wir irgendeinen Wert eingeben. Gehen auch Kommazahlen, nur die bitte nicht mit Komma, sondern mit Punkt. Wenn wir das 0,5 eingeben würden, beziehungsweise 0,5, dann macht das Ganze folgendes. Es macht eine halbe Umdrehung, 0,5 Umdrehung. Also es wird, wenn hier P1 wäre, geht es exakt bis hier. Wir können auch sagen 5, dann gibt es eben 1, 2, 3, 4, 5 Drehungen. Wieder zurück zu P1. Machen wir mal 3. Und dann gibt es noch eine weitere Option hier mit H am Anfang. Einfach H eingeben und dann direkt danach, kein Abstand, eine entsprechende Zahl. Machen wir mal 30. Geht auch minus 30, kein Problem. Wir geben jetzt mal 30 ein. Und das gibt an, wie weit man sich nach oben oder unten bewegen soll, während den Kreisbewegungen. Das heißt, wenn wir jetzt hier H30 eingeben, startet das wegen mir bei, sage ich mal, einer Z-Koordinate von, einer Y-Koordinate von 70 wegen mir. Und dann geht es kreisförmig nach oben und endet dann bei 100. Einfach eine schöne kreisförmige Bewegung. Fertig. Machen wir H30, dann sieht man das wahrscheinlich ein bisschen eindrucksvoller. Machen wir gleich H40. So. Wunderbar. Und jetzt machen wir fertig. Und jetzt gehen wir ein Cam Start 20 Sekunden. 20 Sekunden einfach nur, weil es schön ist. Oh Mann, das steckt hier gerade total. Ich weiß jetzt gerade ehrlich gesagt nicht genau, wohin die Sicht dann fixiert ist. Ich glaube, die ist dann, wenn man Orient On hat, geht es einfach immer zur Mitte hin und dann dreht sich es einfach. Und wenn man Cam Orient Off hat, ist klar, freie Kamerabewegung und bei dem Target fixiert sich einfach im Ziel. Ich glaube, das Target, das setzen wir jetzt hier mal rein. Ne? Wunderbar, machen wir hier mal Cam Target.
Das vielleicht ein bisschen besser. Cam Start, 20 Sekunden. Ja, Start. Das ist auch so ein Bug, das passiert manchmal. Machen wir kurz Cam. Cam Stop. Ach komm. Stop. So. Und jetzt Flugmodus. Cam Start. 20 Sekunden. So, und jetzt go. Ja, sieht man schon besser, auch wenn es noch ein bisschen mehr laggt. Ja, wunderbar, klappt. Ausgezeichnet. Also mal Cam Stop. Ich kann die Lexi gerade nicht aushalten. Nein, Cam Stop. So, wunderbar. Jetzt, bevor was von dem Speichern erklärt, das machen wir einfach. Man kann alle alle Einstellungen abspeichern. Das bedeutet alle Punkte, die Orientierungsart und die eingestellte Art der Bewegung, also Kreis oder diese sanfte Bewegung. Also meist geht es dabei eigentlich um die Punkte. Also gehen wir einen Cam Save und dann geben wir einen Namen ein, den wir haben wollen. Machen wir Test. Wir machen mal Testico. So. Cam Save. Und dann können wir bei Cam List, Lautstärke-Taste, können wir auch, anschauen, was wir alles abgespeichert haben. Ich habe Test habe ich schon mal abgespeichert gehabt von anders und Test haben wir gerade abgespeichert. Und da gibt es noch Last, das ist standardmäßig drin. Das ist einfach das letzte, was man abgespeichert hat. Nicht was man abgespeichert hat, das letzte, was man aufgerufen hat. Und Cam Load, unter dem der Name, machen wir Test, kann man es laden. Machen wir kurz hier Cam Go to P1, wo ist denn das? Ja, irgendwo anders. Keine Ahnung. Ja, das war jetzt alles von dem Cam-Bereich. Jetzt gibt es noch einen weiteren Bereich, das wir vorher erwähnt, mit der Zeit. Der heißt Elastic Time, abgekürzt ET. Aber einfach mal /ET, wir brauchen jetzt hier keinen Cam mehr, einfach nur ET. Und da sehen wir, the Elastic Time Command is not active, Day Duration 5 Sekunden, Night Duration 5 Sekunden. Und grundsätzlich ist eigentlich ganz einfach, was diese Elastic Time Command macht. Er erlaubt es einem, den Sonnen- und Mondstand frei einzustellen. Im Singleplayer ist es dann wirklich Tag und Nacht. Das ist Echtzeit, das heißt, wenn der Mond dann eben am Himmel ist, dann spawnen auch wirklich Monster. Also es ist wirklich dunkel, sage ich jetzt mal. Im Multiplayer ist es nur für, für den eigenen PC, aber in Wahrheit ist die normale Multiplayer-Uhr, die bleibt immer noch. Das wäre jetzt Schwachsinn, wenn man da irgendwie die Uhr verstellen könnte. Das wäre totaler Schwachsinn. Also es kann gut sein, damit Tag ist und dann Monster spawnen. Und dass man dann irgendwie, ja, das dann halt ein bisschen verwirrend aussieht, aber ich meine, bei solchen Timelapse sieht man das dann sowieso nicht. So, jetzt gehen wir einmal ein /ET und dann machen wir 20 Sekunden. Auch hier wieder M und H, machen wir 20 S. Und das bedeutet jetzt Day Duration 10 Sekunden, Night Duration 10 Sekunden, weil das eben das teilt. Wir können natürlich aber auch sagen ET 20 Sekunden, 10 Sekunden. Und jetzt dauert der Tag 20 Sekunden und die Nacht 10 Sekunden. Der erste Wert, den wir eingeben, ist der Tag und der zweite ist die Nacht. Und jetzt geben ich rede gerade so schnell. Jetzt geben wir ein ET on. Und man sieht, die Sonne bewegt sich äußerst schnell. Wir machen es allerdings mal ein bisschen schneller. Machen wir ET off. Und du siehst es hier auch mal dran. Ist not active, disactive. Und dann machen wir mal /ET. Machen wir 10 und 5. So, und jetzt wieder ET on. Ja, schon ein bisschen besser. Dann geht es runter und da kommt der Mond. Natürlich viel schneller. Sieht natürlich ein bisschen irreal aus, aber man sollte natürlich nicht solche hohen Geschwindigkeiten wählen. Aber ist auch egal. So. Dann machen wir hier wieder ET off. Und ja, eigentlich war es das jetzt schon von dem ganzen Mod. Es gibt noch den Command Cam Bind und Unbind. Ehrlich gesagt weiß ich nicht genau, wie der funktioniert. Also mit Singleplayer-Commands, wer sich ein bisschen mit auskennt, der wird es wahrscheinlich schon wissen. Normalerweise heißt es so also da kann ich gleich mal machen, Bind, das ist jetzt Singleplayer-Commands, der Teil, ohne den Slash, einfach ohne Cam. Bind, whether
Lightning. Ne, halt so rum was. Das heißt, bei Single Commands machen wir zum Beispiel so bind B, die Taste, die man haben will, und dann Weather Lightning, den Command, den man haben will. Und jetzt kann ich, wenn ich auf B drücke, da Blitze rausschlagen. Ähnlich müsste es auch mit Cam Bind und Unbind funktionieren. Ich habe da schon ein bisschen rumgetestet. Also Cam Bind Pause oder sowas funktioniert nicht. Das funktioniert auch nicht. Cam Bind Cam Pause. Aber habe ich das schon getestet? Nicht. Geht auch nicht. Cam Bind slash Cam Pause. Geht auch nicht. Vielleicht mal die Seite durchlesen. Ich weiß nicht genau, wie das funktioniert. Keine Ahnung. Egal. Putzen wir noch ein paar Schafe. Ach, schön. Und hier noch ein bisschen. Ach, schön. Und da noch ein bisschen in die Bäume rein. Brenn nicht an, schade. Mein Gott, liegt das gerade. Okay, egal. Das war's jetzt schon. Ich rede gerade wieder so zu viel rum. Und ja, ich hoffe, dass es euch gefallen hat. Bitte bewerten und alles Mögliche und übliche Prozedere eben, ne? Kennt ihr ja. Also bewerten, abonnieren, kommentieren und so weiter. Einfach wenn ich weiß, was schlecht, was gut ist. Und ich hoffe, dass ihr mit dem Mod viele gute Stunden haben wird. Und ja, dann hoffe ich, dass es euch gefallen hat. Und vielen Dank fürs Zuschauen und tschüss.